Dieser Smart Vervo steht hier zum Verkauf. Die blaue Limousine ist fünftürig und bietet Platz für 5 Personen. Der Kilometerstand des Wagens liegt bei unter 12.000 km. Die Erstanmeldung war Mitte 2015. Die Limousine bietet zahlreiche Ausstattungsdetails wie ESP, Navigationssystem, Einparkhilfe, Bluetooth, Tempomat und noch vieles mehr. Das Schaltgetriebe überträgt eine Leistung von 71 PS. Der angegebene Verbrauch liegt bei nur 4,2 Litern pro 100 km. Kontaktieren Sie uns. Wir beantworten gern Ihre Fragen. Bis zum nächsten Mal.